ich wünsche euch einen phänomenalen advent einen wunderschönen advent wünsche ich dir ich wünsche euch einen ganz entspannten ersten advent ich wünsche euch einen kekslastigen advent also im backen richtig gut ich komme bringen und schenke dir was du mir hast gegeben ich wünsche euch einen schönen advent das beste was es gibt ich wünsche euch einen zauberhaften advent